Schönen Samstag, Leute. Wir sind zurück aus der Winterpause. Schön, dass ihr am Start seid. Ab heute wieder jeden Samstag 10:45 Uhr bei Kika. Tigerentenclub live. Und es gibt eine Überraschung. Wir zeigen euch im Februar im Tigerentenclub jeden Samstag eine neue Folge Dein großer Tag. Heute zum Beispiel erfüllen wir den großen Traum von Julian. Er wollte mitmachen bei einem echten Motocross-Rennen. Ob das geklappt hat, das seht ihr gleich. Außerdem steht natürlich Fasching vor der Tür oder eben Fastnacht oder Karneval, je nachdem, wie es bei euch heißt. Klar, die großen Partys und Umzüge finden nicht statt. Trotzdem, wir wollen ein bisschen mit euch Party machen und deswegen ist bei uns ein echtes Tanzmariechen zu Gast. Ich freue mich auf Antonia. Hallo Antonia. Aber wir wollen natürlich auch spielen mit unseren Tigerenten und Fröschen. Leider können keine Schulklassen hier sein, deswegen konntet ihr euch ja bewerben auf tigerentenclub.de. Und geschafft ins Studio haben es Emily von den Fröschen und Tarek von den Tigerenten. Guten Morgen. Guten Morgen. Guten Morgen. Schön, dass ihr da seid, Leute. Emily, bist du fit? Wie geht's dir? Bisschen aufgeregt oder alles locker? Ja, ich bin locker. Sehr gut, das freut mich. Ich drücke euch beiden die Daumen. Sag mal, Tarek, wie sieht das aktuell bei dir zu Hause aus? Wie läuft Homeschooling? Also, manchmal fliegt man raus, manchmal nicht. Ach, du meinst im Unterricht oder was? Ja. Und an wem liegt das dann, dass man rausfliegt? Es liegt manchmal am Internet, manchmal an dem Tag. Was war an dem Tag? Wenn einfach das falsche Unterrichtsfach ansteht oder was ist dann der Grund? Nein, sondern wenn also an einem Tag haben vielleicht 20 mehr als an einem anderen Tag. Ah, okay. Ansonsten, Tarek, bei dir zu Hause, wer drückt dir die Daumen? Hast du Geschwister? Meine Familie, meine Freunde und meine Klassenkameraden. Sehr cool. Beste Grüße auch an die aus dem Studio. Und bei dir, Emily, weiß ich, du bist kreativ und musikalisch. Du spielst Klavier und zeichnest gerne. Was zeichnest du denn gerne? Ich zeichne gerne bunte Blumen, was mit Natur zu tun hat. Total schön. Ich sehe auch hinter dir an der Wand hängt ein Bild. Ich glaube, das ist Günther mit deinem Namen. Hast du das auch gezeichnet? Ja, aber meine Geschwister haben mir dabei geholfen. Oh, sehr cool. Hast du denn zufällig ein Bild herumfliegen, das du uns zeigen kannst, das du gezeichnet hast? Warte, ich komme gleich. Okay, alles gut. Emily ist kurz das Bild holen. Naja, ich habe ja auch gefragt, das ist ja kein Problem. Tarek, wie sieht es sonst bei dir aus? Was hast du dir vorgenommen für die Sendung heute? Ich habe mir vorgenommen, damit, also ich habe allen Bescheid gesagt, in meiner Klasse auch und meiner Familie und da hören sie auch, mein Bruder weint. Ist das, oje, oje. Du, dann hoffe ich, dass die Mama ihn schnell tröstet und euch beiden drücke ich die Daumen. Jetzt wollte ich das Bild von Emily sehen. Emily, zeig mal. Oh, eine wunderschöne Katze. Sieht super aus, ihr beiden. Und jetzt wollen wir mit euch loslegen. Wir werden 4 Spiele mit euch spielen, in denen ihr euch battelt. Für Spiel 1 gibt es 1 Punkt, für Spiel 2 2, für Spiel 3 3 Punkte und für Spiel 4 gibt es 6 Punkte. Wir fangen an mit dem ersten Spiel, das nennt sich Wörterraten. Also, ich werde jetzt hier gleich mir Marshmallows in den Mund stecken, nämlich 3 Stück und werde versuchen, Wörter ja, so deutlich wie möglich auszusprechen. Jeder von euch hat 30 Sekunden Zeit, die Wörter zu raten. Wer die meisten errät, der bekommt den ersten Punkt. Wir fangen an mit Emily. Emily, deine 30 Sekunden. Die laufen ab jetzt. Jonglieren. Jonglieren. Jonglieren ist richtig. Zahnspange. Zahnspange. Zahnspange ist auch richtig. Hausaufgaben. Hausaufgaben. Ist auch richtig. Uhrzeit. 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 Zeit. Uhrzeit. Uhrzeit ist richtig. Super. Kochbuch. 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 Weiter. Okay. Mäppchen. Mäppchen. Warte. Mäppchen. Mäppchen. Mäppchen ist auch richtig. Super. Nähmaschine. Nähmaschine. Nähmaschine ist auch richtig. Super. Maßband. Maßband. Jetzt löst sich der Marshmallow langsam auf. Passend, aber die Zeit ist doch um. Mensch. Ich habe richtig gezählt. Du hattest 6 richtige. Für dich, Emily. So, jetzt ist Tarek dran.
deine 30 Sekunden laufen ab jetzt. Pferdestall. Was? Pferdestall. Flammstall. Nein, Pferdestall. Pferdestall. Pferdestall ist richtig. Tintenfisch. Tintenfisch. Ist auch richtig. Kalenderblatt. Kalenderblatt. Ist richtig. Rathaus. Rathaus. Ist auch richtig. Nachtisch. Nachtisch. Schnürmann. Was? Schnürmann. Schnür. Was? Sag's doch mal. Sagen Sie es bitte nochmal. Okay. Schneemann. Schneemann. Ist auch richtig. Sind gerade vorbei. So, Entschuldigung. Jetzt versteht er mich wieder. Also, die Zeit war um, Tarek. Tarek, du hast 5 richtige und Emily hat tatsächlich 6 richtige Begriffe. Das heißt, der erste Punkt geht an die Frösche und an Emily. Aber das war erst das erste Spiel. Jetzt waren Emily und Tarek dran. Jetzt seid ihr zu Hause dran bei unserer Mitmachfrage. Wir wollen von euch wissen, bei der Dein großer Tag-Folge, die ihr gleich seht, wo sitzt bei Julians Motorrad die Vorderradbremse? Rechts oder links? Ihr könnt das wissen, wenn ihr genau aufpasst bei unserer neuen Folge Dein großer Tag. Viel Spaß! Hallo Leute, bei Dein großer Tag geht es heute um Motocross. Ein Sport, der viele von euch begeistert und mit dem man am besten schon früh anfängt. Hi, ich bin Julian und mein größter Wunsch ist es, mal auf einer Motocross-Strecke zu fahren und ich würde mich freuen, wenn ich gewinne. Tschüss! Also, ob Julian ein echter Gewinner ist, das werden wir erst in ein paar Tagen sehen, denn dann findet das große Motocross-Rennen statt. Und selbst auf dieser BMX-Strecke hier war er vor 2 Tagen das allererste Mal. Und genau hier, auf der coolen Strecke, werden wir ihn heute überraschen. Los geht's! Oh. Das sieht doch schon eigentlich ganz cool aus, was ich da mache. Ja, die sind auch nicht so schlecht. Wir sind in Berlin und wollen Julian hier auf der BMX-Bahn überraschen. Die Jungs, die hier regelmäßig trainieren, helfen uns dabei. Alles klar, da vorne ist er. Los geht's. Unsere Kameras haben wir hinter Büschen und Hügeln versteckt. Und auch ich begebe mich auf Position. Julians BMX-Trainer Paul ist natürlich eingeweiht. Ist komisch, oder? Will man ein bisschen einfach BMX fahren? Plötzlich kommen so Kamerateams aus dem Gebüsch. Hallo! Hast du eine Idee, warum die hier sind? Nee. Gar keinen Plan? Also du bist ja großer BMX-Fan, oder? Ja. Aber ich habe gehört, es gibt so eine Sache, die findest du noch ein bisschen cooler, die würde dich richtig reizen. Ja. Was wäre das? Mit so einem Motorbike springen. Ja. Weißt du was, ich habe eine Idee. Guten Tag, ich bin Johannes. Ich würde sagen, wir beide, wir machen eine kleine Tour die Woche. Wir gehen auf eine Motocross-Strecke. Da ist ein deutscher Meister im Motocross. Der zeigt dir alle Tipps und Tricks. Und am Ende habe ich mir noch für dich eine kleine Challenge ausgedacht. Hast du Bock? Ja. Ja? Da würde ich sagen, willkommen bei Dein großer Tag, Mensch. Überraschung gelungen. Ich habe schon einen Fahrradcheck. Ich freue mich auf die Woche. Julians ganze Familie ist da, um sich mit ihm zu freuen. Ich bin gespannt, wie sich Julian beim Motocross schlagen wird. Er hat zumindest viel vor. Mein großes Ziel ist es, guter Profi werden von Motocross fahren, weil ich viel schneller fahren kann als mit einem BMX. Man einfach nur so machen muss und nicht in die Pedale treten muss. Julians Familie traut ihm viel zu. Vor 4 Tagen, 5 Tagen habe ich gesagt, dauert nicht mehr lange, dann springt er über die Hügel rüber. Einen Tag später springt er über die Dinger rüber. Also er hat schon sehr viel Ehrgeiz, möchte ich meinen. Das ist schon, wenn ihn was
interessiert, dann packt er das auch. Ich habe es eigentlich schon geahnt, weil seit 3 Jahren hat er ja dieses BMX und es geht immer, ich will mehr, ich will mehr, ich will mehr. Ja, es war wahrscheinlich nur eine Frage der Zeit. Ja, der schafft das. Ich glaube an ihn. Schafft das? Ich glaube, er wird einfach einen riesen Spaß haben und eine ganz große Grinse im Gesicht. Also, das ist doch das ist Freiheit an sich, wenn du da auf dem Motorrad sitzt. Oder genau wie mit dem BMX, wenn du über den Hügel springst, das ist dein Moment, das ist deine Freiheit. Na dann, los geht's, Julian. Dein Abenteuer beginnt. Und zwar hier, auf einer Profi-Motocross-Strecke. Hier wird nicht nur trainiert, hier finden auch regelmäßig große Rennen statt. Trainer Philipp bereitet für Julian alles vor. Fast 7 Kilo Ausrüstung wird Julian gleich tragen. Alles für die Sicherheit. Neben Philipp stehen die nächsten Tage auch Profi Kevin und sogar ein deutscher Meister im Motocross bereit, Julian zu trainieren. Als erster ist Philipp am Start. Wir haben richtiges Motocross-Wetter, aber genau so soll es sein. Es wird ein echtes Abenteuer. Hallo! Hallo. Guten Tag, alles gut? Ja. Oh, ich begrüße dich extra mit Schirm. Wir haben uns hier ein super Wetter ausgesucht, oder? Ja. An was erinnert dich die Strecke denn? An Motorrad? Ja. Aber wir haben erstmal hier ein BMX-Rad stehen. Und jetzt fehlt uns nur noch der passende Trainer. Ach, guck mal, da ist er. Hi. Hallo. Philipp, Julian, Ich bin Philipp. Philipp. Freue mich, dich kennenzulernen. Und du bist bereit für Fahrradfahren erstmal ein bisschen? Ja. Warum muss er dann mit dem BMX-Rad anfangen? Weil eigentlich ist ja Motocross angesagt. Genau, wir fangen mit dem BMX-Rad an. Erstens, dass du die Ausrüstung, die du vielleicht schon hängen siehst, Ja. kennenlernst, dass du das mal ein Gespür dafür kriegst. Und wir haben noch eine kleine Besonderheit. Wir haben jetzt unsere rechts unsere Vorderradbremse und links unsere Hinterradbremse. Da das nachher am Motorrad nämlich genauso sein wird, dass wir rechts unsere Vorderradbremse haben. Das ist da auch noch gleich daran gewöhnt, ja? Mhm. Und, wie fühlst du dich? Sicher. Sicher? Sicher ist gut. Ja, ich finde, du siehst schon mal recht professionell aus, oder? Ja, das sieht schon richtig gut aus. Genau. So, und was ganz geschickt ist mit den Stiefeln, wenn du im Stehen fährst, aber beim BMX machst du es ja auch, oder? Mhm. Genau. Und dann kannst du einfach hier mal probieren, die Strecke hier mal durchzurollen. Und guckst mal, wie das sich alles so anfühlt, okay? Ja. Klingt einfacher, als es ist, mit den Stiefeln und dem Matsch. Nein. Ich rutsch. Gut. Philipp, kann das sein, dass es bei dem Wetter auch echt schwieriger ist? Ja, definitiv. Also, das ist definitiv nicht die leichtesten Bedingungen. Also mit den Stiefeln ist schwer. Oh ja. Aber Julian beißt sich durch. Sieht gut aus! Jawohl! Geht doch. Ja, das sieht schon richtig gut aus. Aber dass wir dann noch mal ein bisschen an die Bremsen uns gewöhnen, ja. Fahren wir jetzt mal hier von da mal gerade hin auf die Tütchen hier zu. Siehst ja, ich habe ein Viereck hier aufgestellt. Und da mal, muss ich drin sein. genau, da in den Tütchen richtig hart bremsen, okay? Jetzt hast du gerade nur die Hinterradbremse benutzt, gell? Ja. Bremsen tun wir mit beiden Bremsen, okay? Mhm. Deswegen machen wir noch mal und diesmal beide Bremsen, okay? Sehr gut! Das kriegst du hin! Ah, das tat weh. Ey, wir probieren es noch mal, oder? Einmal geht noch, oder? Ja. Genau, super. Geht doch. Oder mit beiden Bremsen ist auch viel cooler, oder? Aber es sieht sau cool aus, Philipp, oder? Ja. Und das macht auch richtig gut. Man sieht das auch, dass er das nicht zum ersten Mal macht. Komm schon! Sau gut! Und bremsen! Ja, super. Dann würde ich sagen, wechseln wir mal jetzt das Fahrrad gegen Motorrad ein, ne? Hast du Bock, eine Schippe Ja. draufzulegen? Mhm. Na, perfekt. Ich chauffiere Julian zur großen Rennstrecke, wo schon seine Maschine auf ihn wartet. Siehst du, was da vorne steht? Ja. Und weißt du, wem das Motorrad gehört?
Gehört, ja? Also für die nächsten Tage. Dir. Ganz schön heißer Schlitten. Das Motorrad hat alles, was auch eine Profimaschine ausmacht. Auf diesem Teil wird Julian hoffentlich gleich über das Gelände heizen. Was sagst du? Cool. Cool. Soll ich dir mal ein bisschen erklären, was alles ist? Ja. So, genau. Wir haben jetzt vorher, habe ich dir ja schon erzählt, dass unsere Vorderradbremse hier rechts ist. Genau. Und zwar unsere Hinterradbremse ist jetzt anders wie beim Fahrrad. Haben wir hier am Fuß, ja? Also wir haben eine Fußbremse. Das hier ist die Kupplung. Genau, und wir schalten hier unsere Gänge. Ja, aber beim Fahrrad Genau, ist beim hier. Fahrrad ist hier und beim Motorrad haben wir es auch am Fuß, ja? Wir haben hier eine Notaus da, ja? Wenn wir den hier ziehen, geht das Motorrad aus und dann geht auch nichts mehr, ja? Nur wenn der drin ist, funktioniert das Motorrad. Das ist eigentlich wie beim Auto, ein Schlüssel. Ohne Schlüssel geht nichts, ja? Und? Jetzt sitzt er erst mal drauf. Wie fühlt Wie sich's an? fühlt sich's an, ja? Cool. Ja? Ich mach noch schnell ein Erinnerungsfoto, okay? Komm für Mama und Papa. Das ist die Haltung. So wollen wir das haben. Also ich würde sagen, ready to race, oder? Ja. Los geht's zu Julians erstem Training. Ich bin, glaube ich, genauso aufgeregt wie er. Hoffentlich bekommt er das hin. Kann man das irgendwie leiser machen? Nee. Aber sag mal, bist du auch innerlich so cool, wie du von außen aussiehst, oder? Doch, ist cool. Ja, aber bist du ein bisschen nervös? Oder wie geht's dir gerade? Nervös. Ja, das machst du schon, das wird gut. Viel Spaß! Bisschen Gas. Guck. An dem Punkt wärst du jetzt losgefahren, wenn wir ein bisschen mehr Gas geben. Okay? Bleibt das Gas. Nicht so viel. Ja, so. Jetzt wird's? Mehr. Mehr Gas. Weniger Gas. Nein, kein Gas mehr. Nein, gib noch kein Gas. Ja. So, und jetzt flashen wir runter. Langsam. Langsamkeit. Wow. Guck mal, unsere Strecke geht da rechts rüber. Ja, Und? cool. Das ging ganz schön ab. Na, ich muss pullern. Okay, machen wir Pipi-Pause. Und es wird noch dringender, wenn hier der Motor so vibriert. Okay, also der Motor vibriert. Wir machen jetzt an der Stelle Pipi-Pause. Und dann wieder Motocross. So, jetzt aber zweiter Versuch. So, dann machen wir sie nochmal an, hä? Kupplung loslassen. Super. Ruhig langsam bleiben. Das läuft gut, es läuft gut. Es läuft gut. Cool. Oh, okay. Aber es geht besser. Fast geschafft. Ich fahr. Ja, perfekt. So, drüben auf der Geraden, halt noch mal an. Kupplung. Ach, halten. Genau. Ja. So wie im Losfahren auch, da halten die auch. Jetzt geht's nicht. Jetzt ist sie einfach an, aber fährt nicht. Ach so. Wenn du jetzt loslöschen würdest, würdest du wieder losfahren. Okay. Kupplung. Nicht so viel Gas geben. Ja. Komm, lass den Philipp mal ein bisschen joggen. Gib mal ein bisschen Gas. Und plötzlich läuft's bei Julian. Nach nur einer Stunde Training. Perfekt. Ey! Wow. Hey, vor allem, du bist ganz alleine gefahren. Ich habe dich nicht gehalten. Hast du es gemerkt? Ja. Ich habe die erste Runde habe ich dich gehalten, danach nicht mehr. Du bist 2 Runden komplett alleine gefahren. Jetzt hast du es auch schon drauf, ha? Aber für den ersten Tag war das nicht schlecht, oder? Das war richtig super jetzt und da hat alles super geklappt. Ja. Frei. Genau, und morgen wird es dann so sein, dass du mit Kevin trainierst. Auf der großen Strecke. Auf der? Ja, genau. Und da werdet ihr noch ein bisschen mehr Technik machen, ein bisschen besser die Bremse gewöhnen, auch mal stehen,
Und dann alles Schritt für Schritt wird es Kevin dir morgen alles erklären. Also wenn du Lust hast, Julian. Ja. Machen wir das? Ja. Sehr gut. Also, erster Tag, check. Das erste Mal auf der Motocross-Maschine lief doch ganz gut, aber auf Julian wartet noch viel mehr, nämlich diese Rennstrecke. Und er trifft seinen neuen Trainer. Das seht ihr gleich. Jetzt die Frage, ob ihr aufgepasst habt. Wenn ja, könnt ihr vielleicht schon unsere Mitmachfrage beantworten. Wo an Julians Motorrad befindet sich die Vorderradbremse? Links oder rechts? Schreibt uns die Antworten, wenn ihr sie wisst, auf tigerentenclub.de. Und mit ein bisschen Glück bekommt ihr am Ende diese wunderschöne Tigerente. Wer der Gewinner ist, wird natürlich am Ende dieser Sendung verraten. Und jetzt, wie versprochen, feiern wir mit euch gemeinsam Fasching. Es wird getanzt. Bei uns zu Gast ist ein echtes Tanzmariechen. Egal ob Karneval, Fasching oder Fasnacht, Tanzmariechen und Gardetanz gehören einfach immer mit dazu. Die Tanzmariechen tanzen aber nicht nur, sondern vollbringen auch akrobatische Höchstleistungen auf der Bühne. Und auch die Garde zeigt, was sie drauf hat. Um so synchron tanzen zu können, muss sehr viel trainiert werden. Aber eines ist das Wichtigste: Es macht einfach Spaß. Getanzt wird deshalb jetzt auch bei uns. Sie ist Mitglied der Sportgarde des Karnevalclubs Röttenbach. Hier ist für euch Antonia. Viel Spaß. Tanzmariechen Antonia im Tigerentenclub. Das ist ja super krass. Kann ich dir ein, zwei Fragen stellen oder ist die Luft komplett weg? Eine Frage geht schon. Antonia, mega cooler Auftritt, aber wahrscheinlich alle zu Hause genauso gesehen. Wie lange trainierst du denn für diese Nummer? Also normalerweise vor Corona 4 bis 5 Mal die Woche. Seitdem natürlich ein bisschen weniger. Sag mal, eine Frage muss ich noch. Wir quatschen ja gleich noch ausführlich, aber was ich da gesehen habe, das sind ja, ist klar, ist Gardetanz, aber da sind natürlich auch Turnelemente dabei, oder? Also da kommt ja alles zusammen. Was macht denn Gardetanz aus, den ihr macht? Naja, es ist so ein bisschen eine Mischung aus verschiedenen Richtungen, also Turnen, Jazztanz, Ballett, die klassischen Garde-Elemente. Genau. Antonia, schön, dass du heute da bist. Wir quatschen gleich noch ausführlich. Übrigens, da vorne links, wir haben ein Sauerstoffzelt für dich aufgebaut. Du bist jederzeit willkommen. Also, wir sehen uns gleich noch. Wir brauchen dich noch bei unserem Spiel. Und jetzt geht's weiter mit Emily und Tarik. Was sagt ihr beiden zum Auftritt, Mensch? Also, es war sehr gut, aber die Antonia kann ihr Bein viel mehr heben als wir normalen Menschen. Ja, guck mal, die Sache ist, die nicht trainiert sind. Guck mal, also ich bin ein normaler Mensch. Guck mal, wie hoch ich mein Bein bekomme.
Wie hoch bekommst du dein Bein, Tarek? Steh mal auf und probier's mal. Ja, bestimmt so wie sie. Okay, gut, genauso wie ich. Also du drückst dich jetzt, ich merke das. Emily, aber du bist ein Faschingsfan, oder? Stimmt das? Ja. Was war denn bisher deine coolste Verkleidung? Kannst du dich noch daran erinnern? Ein Enkel. Ein Enkel? Ein Engel. Ach so, ein Engel, Entschuldigung, ein Engel. Ach so, mit schönen Flügeln und so. Ja. Das sah sicher toll aus. So, ihr beiden, dann wollen wir jetzt zum nächsten Spiel kommen. Emily führt hier aktuell mit einem Punkt. Bei unserem nächsten Spiel wird es so ablaufen, dass ich euch eine Frage stelle bzw. eine Bedingung nenne. Ihr müsst die richtigen Antworten nennen. Es gibt 3 Runden und ihr nennt die Antworten nacheinander. Beispiel, ich sage zum Beispiel, nennt mir alles, was ein Motor hat. Und dann würdet ihr anfangen, würdet sagen Motorrad, der andere sagt Auto und wir spielen jede Runde so lange, bis einem kein Begriff mehr einfällt. Tarek darf jetzt anfangen bei der ersten Runde, weil er aktuell hinten liegt. Also, eure erste Bedingung ist, nennt eine typische Faschingsverkleidung. Teufel? Das ist richtig? Okay, Emily? Pirat. Pirat, super. Fee? Fee. Teufel. Teufel, ja, sehr gut. Ich hatte Teufel. Ach, du hast auch schon Teufel gesagt. Okay, musst was anderes sagen, Emily. Engel. Engel, genau, dein Lieblingskostüm. Soldat? Okay, Soldat kann man machen, ja. Ich war als Soldat verkleidet. Okay, sehr gut. Weiter. Prinzessin. Prinzessin ist auch richtig. Okay, Tarek, du brauchst noch einen. König? König ist auch richtig. Also die erste Runde unentschieden. Wir kommen zur zweiten Runde. Nennt ein Getränk, das süß schmeckt. Emily fängt an. Karottensaft. Oh, ist Karottensaft süß? Ja, doch, das zählt. Tarek, du bist dran. Fanta. Fanta, ja. Cola. Cola ist auch richtig, ja. Mezzomix? Mezzomix ist auch super. Okay, es läuft bei euch. Sprite. Sprite ist auch richtig. Jetzt haben wir bald die ganze Markenpalette durch. Schwipschwapp. Schwipschwapp ist auch richtig. Okay, beide 3 richtige. Letzte Runde, die entscheidet jetzt, Leute. Jetzt fängt wieder Tarek an. Nennt eine Sportart. Fußball? Emily, du bist dran. Schwimmen. Schwimmen, super. Basketball. Auch richtig. Dieses 3, 2. Tanzen. Ah, die Zeit war leider schon vorbei, Emily. Der letzte Begriff zählt nicht mehr. Ja, deswegen geht diese Runde an Tarek. Er bekommt also 2 Bälle, Tarek. Du kannst dich zu Recht freuen. Du bekommst nicht einen Ball, sondern 2 Bälle. Aber wir spielen ja noch 2 Spiele mit euch. Jetzt gibt es aber erstmal den zweiten Teil von Dein großer Tag. Denn Julians großer Traum ist es, Motocross zu fahren. Und jetzt lernt er seinen neuen Trainer kennen. Der will ihn fit machen für die Rennstrecke. Neuer Tag, neuer Trainer. Um Julian fit zu machen für die Rennstrecke, wird sich heute aus dem Trainerteam Kevin um Julian kümmern. Weil auf der großen Rennstrecke gerade noch die Profis trainieren, sind wir erstmal noch auf dem Übungsgelände. Genau, oh, nochmal rechts um. Tag 2 startet auf jeden Fall schon mal gar nicht so schlecht. Ich habe nur das Gefühl, da will ich ganz ehrlich sein, ist manchmal noch so ein bisschen unsicher. Und wir wollen ja am Ende hier auf die Rennstrecke. Da bin ich mir aktuell nicht so sicher, ob das klappt. Aber ich drücke ihm die Daumen. Sehr gut! Nächste Station, die Slalomstrecke. Julian soll jetzt lernen, auch engere Kurven sicher zu durchfahren. Super! Sau gut!
Beim ersten Mal klappt das noch nicht. Weißt du, was der Fehler war? Ich habe so viel Gas gegeben. Genau, du warst ein bisschen zu schnell. Und auch der zweite Versuch endet in der Pampa. Wir müssen viel weiter vorne sitzen. Das ist das, warum wir das immer sagen, dass wir vorne sitzen. Deshalb so denn. Genau, umso weiter vorne du sitzt, desto einfacher kommst du in die Kurven rum. Kevins Tipps helfen. Auf einmal klappt es mit dem Kurvenfahren. Und Julian scheint das auch richtig zu genießen. Super! Ich habe das Gefühl, es wird immer besser. Von Minute zu Minute wirst du cooler auf dem Bike. Siehst du es auch so? Ja. Was macht am meisten Spaß beim Fahren? Was sind so die schönsten Momente? Schnell sein. Auf einer Geraden. Dann machen wir jetzt kurz Pause und dann geht's auf die Rennstrecke. Ja. Die schwierigste Stelle auf der Strecke ist dieser Abhang. Da geht's ganz schön steil runter. Muss ich da hochfahren oder? Da musst du dann hochfahren. Ja? Ich bin gespannt, ob sich Julian trauen wird. Und da den Hang runter. Oh Gott. Nur rollen lassen. Das machst du super. Wow! Geschafft! Jetzt kommt bei Julian das richtige Motocross-Feeling auf. Und gleich nochmal. Und rollen. Jawohl! Aber sag mal ehrlich, Kevin, ist das normal? Das machen die meisten Kinder nicht gleich direkt am zweiten Tag. Also Hut ab. Läuft bei Julian. Zeit, ihm seinen dritten Trainer vorzustellen. Einer, der schon viele Male auf dem Siegerpodest stand. Bernd Eckenbach. Ich will dir nämlich jemanden vorstellen. Das hier ist Bernd Eckenbach, ehemaliger 6-facher deutscher Meister im Motocross. Und nur für dich heute hier. Ah, Julian, alles klar? Ja, hallo. Wie gefällt's dir hier? Gut. Gut, ich habe gehört, gestern war dein erster Tag auf dem Motorrad, heute der zweite. Relativ viel gelernt schon? Ja. Ja. Kurven und so. Richtiges Motorrad hast du ja auch schon angefangen mit der 65er KTM. Hier steht die große Schwester sozusagen, 125 Kubik. Kannst du einen Wheelie? Ich kann einen Wheelie, ja. Kannst du mal machen? Nur einen Wheelie oder auch da draußen zeigen, was Motocross eigentlich bedeutet? Beides. Kurven fahren, springen und so? Springen ja. Ja? Müssen wir probieren, dass wir es hinbekommen, okay? Ja. Das heißt, du musst direkt liefern, Bernd. Ich muss, ja. Und Bernd liefert eine Show nur für uns beide. Bei ihm merkt man, dass Motocross-Fahren einiges verlangt. Eine der schwersten Sportarten der Welt ist Motocross. Da musst du musst Kondition haben, du brauchst Konzentration, du musst mental sehr stark sein. Also da muss man schon entsprechend fit sein, um dann auch das hier richtig ausführen zu können. Und? Cool. Cool? Schon mal live gesehen, Motocross? Nee. Zum ersten Mal? Ja. Okay. Ja, das war doch auch der Wheelie am Schluss jetzt, oder? Ja. Kann ich zeigen, was ich kann? Das will ich doch sehen. Nee, das sieht eigentlich alles vernünftig aus. Also richtig cool. Legt sie in die Kurve rein. Und die Arme und so, passt das auch? Perfekt. Das muss ja irgendwie auch stimmen. Genau, das muss stimmen. Das stimmt auch. Weil wie gesagt, wenn die Ellbogen unten sind, kann man nicht lenken, aber keine Kontrolle über das Motorrad. Die Ellbogen oben, so wie bei ihm, passt das sehr schön. Und auch wie er sich reinlegt, das ist cool zu sehen. Jo, das sieht ja mal richtig gut aus, was du machst. Ha?
Richtig klasse. Hast einiges gelernt die letzten 2 Tage. Ja. Also die Strecke hier heute. Die heute? Wir haben uns das für dich ausgedacht, Julian. Der Bernd und ich, weil morgen soll ja dein großer Tag sein. Wir wollen, dass du richtig Gas geben musst. Wollen dich ein bisschen fordern. Wir haben eine Überraschung für dich, Bernd. Welche denn? Du wirst morgen dein erstes Rennen fahren. Auf dieser Strecke hier. Und da wirst du ihnen genau das zeigen, was du jetzt gelernt hast. Wollt ihr beide einfach noch mal Köpfe zusammenstecken, ein bisschen was besprechen für morgen, richtig vorbereiten? Du und Bernd, ihr beide, du machst ihn fit fürs Rennen und dann läuft das morgen. So ist der Plan. Privatstunde mit dem deutschen Meister. Jawohl, super. Sieht klasse aus. Ist dir aufgefallen, wie ich die Kurven angefahren habe? Ja, außen. Genau, Kurve immer von außen anfahren. So, jetzt kannst du auch schon stehen fahren, ne? Alles cool? Ja, bei den Kurven muss ich noch das perfekte Timing kriegen. Ja, da hast du noch morgen ein bisschen Zeit. Bernd hat gesagt, wir müssen dein Bike noch ready für das Race machen. Das heißt, wir müssen es sauber machen. Julian! Ah! Oh! Was sagt eigentlich dein Bauch? Hat das Training dir was gebracht mit Bernd jetzt noch mal? Mit Fahren, ja. Ich habe hinten bei den Kurven geguckt, ob man bei der Geraden ein bisschen schneller fahren kann. Und ja, kann man. Es ist dein erstes Rennen und es ist dein großer Tag. Und jetzt machen wir Schluss für heute. Einen deutschen Meister als Trainer hat nicht jeder, aber wird Julian es schaffen, sein erstes Rennen zu fahren. Seine Gegner sind auf jeden Fall nicht zu unterschätzen. Gleich gibt's unser großes Finale. Ihr habt noch Zeit für unsere Mitmachfrage. Die lautet: Wo ist bei Julians Motorrad die Vorderradbremse? Ist die links oder rechts? Wenn ihr es wisst und schon vielleicht gesehen habt, geht auf tigerentenclub.de, schreibt uns da die Antwort und mit ein bisschen Glück schicken wir euch die Tigerente direkt nach Hause. Und jetzt wollen wir aber ein bisschen mit Antonia quatschen. Sie ist heute zu Gast, feiert mit uns Fasching, ist ein Tanzmariechen in Erlangen. Bist du beim Karnevalsclub Röttach, ja? In Röttenbach. In Röttenbach. Das gehört zum Landkreis Erlangen-Höchstadt. Ah, okay. So. Du machst privat, aber studierst du noch? Genau, ich bin noch Studentin, beziehungsweise am Ende meines Studiums eigentlich. Wie oft müsst ihr trainieren? Trainiert ihr gerade weniger wegen der aktuellen Situation? Ja, also vor Corona haben wir schon so 4 bis 5 Mal die Woche trainiert, manchmal sogar mehr. Aber ja, seit eben diesen ganzen Beschränkungen können wir leider nicht mehr so viel trainieren. Wir trainieren jetzt gerade online einmal die Woche. Wie bist du denn zum Gardesport gekommen? Weißt du das noch? Das ist schon ziemlich lange her. Ich war damals mit meiner Mutter auf einem Kinderfasching, ganz klassisch, und fand es eben ganz toll, wie die Mädels da tanzen und wollte das auch unbedingt mitmachen. Und jetzt machst du das schon wie lange? Schon ziemlich lange, 20 Jahre. Oh, Wahnsinn. Und wie läuft denn so eine Trainingsstunde bei euch ab? Weil ich meine, ihr geht ja nicht sofort in den Spagat, oder es geht ja langsam los. Ja, naja, also es beginnt meistens mit ein bisschen Aufwärmen. Also entweder wir machen, hüpfen so ein bisschen, machen Aerobic, tanzen mal durch, dann dehnen wir uns, im Solistentraining turnen wir uns dann ein, also wir turnen jedes akrobatische Element mindestens einmal und dann geht es eigentlich schon an die Tänze und an die Choreografie. Wenn jetzt jemand zu Hause sitzt und sagt, ey, ich möchte gerne anfangen, können wir einen kleinen Workshop machen? Also du hast wirklich einen absolut talentfreien und wie funktioniert's? Okay, ich würde sagen, wir fangen einfach mal an mit Marschieren. Mit Marschieren, okay. Genau, der typische Gardeschritt, 8 Takte. Das ist Marschieren. Das kann jetzt 5, 6, 7, 8. Dann geht es weiter mit Winkelschritt. Was heißt, was ist der? Moment. Okay. Also, weil du bist ja automatisch schon diese Körperhaltung, du bist total dann. Genau. Was muss ich achten? Hände meistens eingestützt, also wenn man schon ein bisschen fortgeschritten ist, dann macht man da noch Arme mit, aber wir machen jetzt der Einfachheit halber einfach mal nur die Füße. Genau, Kopf hoch und am allerwichtigsten immer schön lächeln. Ja, habe ich. Genau, okay. Dann Winkelschritt. Winkelschritt. Beinwurf. Am besten möglichst weit hoch. Okay, warte mal. Du darfst ruhig sagen, wenn das sehr schlecht ist. Also, weil ich bin da. Also, die Höhe ist okay, würde ich sagen, für einen Anfang, aber das Knie muss noch durchgestreckt sein. Das Knie muss durchgestreckt sein. Mach du nochmal, damit ich es nochmal sehen kann. Ach, und ihr springt noch dabei. Genau, man muss noch hüpfen. Also, das ist ja alles gehüpft bei uns. Genau. Dann andere Seite. So, okay. Können wir bitte ein bisschen Musik haben? Ja, bitte mal Musik ab. Ja, klar. Also marschieren, rechts und links. Ja, okay. Und marschieren. Genau. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und links. Ach so, okay. Und jetzt wieder rechts. Genau. Okay. Und marschieren. 5, 6, 7, 8. Weißt du, was das Ding ist? Ich musste mich gerade wirklich konzentrieren und mitzählen und man fängt sofort an zu schwitzen. Ja, also das Taktgefühl ist noch nicht so ganz da. Boah. Das muss man, glaube ich, auch noch lernen. Das muss man echt üben. Aber das ist ja super anstrengend für euch, oder? Ja, also man gewöhnt sich dran. Wir trainieren ja viel und. Aber was ihr macht, das nennt sich ja auch Sportgarde. Oder was ist denn da das Besondere an der Sportgarde? Also wir sind ja in einem Faschingsverein und wir sind natürlich auch im Fasching aktiv, aber bei uns liegt schon der Fokus eben auch auf den Wettkämpfen und da auch relativ gut natürlich abzuschneiden. Ja. Wie geht es bei euch jetzt weiter in dieser Saison? Naja, die Saison fällt aus, das ist ziemlich schade für den ganzen Tanzsport eigentlich. Ich glaube, jeder Verein trainiert jetzt gerade ein bisschen online und ja, wir hoffen das Beste und hoffen, dass es bald wieder weitergehen kann. Da drücken wir euch alle die Daumen. Großen Respekt, was ihr da leistet. Ja, Danke. Vielen Dank, dass du heute bei uns zu Gast bist. Und wenn ihr zu Hause Lust habt auf ein paar Tipps für eure Faschingsparty, klickt euch rein auf tigerentenclub.de. Da gibt es Tipps für Pinata-Muffins und auch für coole Tigerenten und Froschmasken. Apropos, wenn ihr jetzt erst eingeschaltet habt, Tigerentenclub gibt es auch im Internet, auf YouTube. Und da gibt es auch eine neue Folge Verstehen Sie Spaß Kids. Hörst du mich? Ja. Dreh dich 3-mal im Kreis. Also kennen Sie sich mit TikTok aus? TikTok? Ja. Ja. Können Sie mir einen modernen Tanz zeigen? Los geht's! Na bitte, geht doch. Eine Runde Gangnam Style. Sieht super aus. So, weiter geht's mit Emilia und Tarek. Habt ihr eben zugeschaut, ihr beiden? Ja. Tarek, sag mal ganz ehrlich, wie auf einer Skala von 1 bis 10, wie lustig oder bekloppt sah ich aus beim Gardetanzen? Also du sahst lustig von 1 bis 10, 7 aus. Okay, eine 7. Emily, bist du ein bisschen lieber zu mir? Ich habe mir so Mühe gegeben. Du hast lustig gemacht von 6 bis 10. Okay, vielen, vielen Dank, Leute. Ich habe mir auf jeden Fall Mühe gegeben. Jetzt seid ihr wieder dran. Antonia hat sich umgezogen in der Zwischenzeit. Euer drittes Spiel. Es geht um 3 Punkte. Nennt sich Verkleidungen merken. Antonia hat sich umgezogen. Sie hat ein paar Sachen angezogen. Sie wird gleich ins Studio kommen. Ihr habt 10 Sekunden Zeit, Antonia genau anzuschauen. Und dann stelle ich euch 3 Fragen zu ihrem Outfit. Ihr schreibt die Antworten auf einen Zettel. Und am Ende vergleichen wir das dann. So, eure 10 Sekunden. Antonia genau zu studieren. Starten jetzt. Das sind die 10 Sekunden. Jetzt kommen wir zu euren Fragen. Frage Nummer 1 ist, was hatte Antonia in der Hand? Frage Nummer 2 ist, welche Farbe hatten Antonias Handschuhe? Und die Frage Nummer 3 ist, wie viele Zöpfe hatte Antonia? So, und jetzt müsst ihr fertig sein in 3, 2, 1, vorbei. Jetzt möchte ich bitte eure Zettel sehen, ihr beiden. Und bitte einmal vorlesen, welche Antworten habt ihr? Emily, kommen wir zur ersten Frage. Was hatte Antonia in der Hand? Was hast du gesehen? Ein Schwein. Was hast du gesehen, Tarek? Das Gleiche. Zeigt mal eure Zettel. Zeigt mal eure Zettel. Ich muss natürlich drauf schauen. Hier? Ihr müsst bitte die Zettel in die Kamera halten, nichts noch draufschreiben jetzt. Vielleicht schreibe ich ein bisschen hässlich. Nee, ist kein Problem. Handschwein, okay? Emily, dein Zettel? Okay, ein bisschen weg von der Kamera, damit ich es lesen kann. Also, ihr habt beide das Schwein in dem Rucksack. Okay, das zählt.
Emily, halt deinen Zettel noch mal ein bisschen weiter weg. Musst du noch mal sehen, damit ich es richtig lesen kann. 2 Zöpfe ist richtig. Aha, okay. Also 2 richtige bei Emily. Kann ich deinen Zettel noch mal sehen, Tarek? Da sehe ich, wie viel Zöpfe? 2 und das Schwein. Ja, also 2 richtige beantwortet. Die dritte Frage habe ich nicht. Ist kein Problem. Die Handschuhe, sie waren übrigens weiß. Ist kein Problem, das heißt, es ist ein Unentschieden. Es gibt für jeden von euch 2 Bälle. Und gleich kommen wir zum großen Finale. Und so lange schauen wir uns das große Finale an von Dein großer Tag. Ups. Julians großer Tag beginnt mit einer schlechten Nachricht. In der Nacht hat es stark geregnet und Kevin entscheidet, das Rennen muss auf dem Übungsgelände stattfinden. Da kommen schon Julians Renngegner. Hallo, guten Tag. Hallo. Ich bin Johannes, hi. Hallo. Verratet ihr mir euren Namen? Ich bin der Moritz. Moritz? Ich bin der Samuel. Samuel? Ich bin die Emma. Emma, und mir wurde gesagt, ihr fahrt alle schon länger. Ja. Ja, seit wann fahrt ihr denn? Ich fahre seit 5 Jahren. Seit 5 Jahren? Und du bist wie alt? 9. Okay, krass. Und wie sieht's bei euch aus? 1 Jahr. Du fährst 1 Jahr und bist wie alt? 8. 8 und? Ich bin 9 Jahre alt und fahre 1,5 Jahre Motocross. Jetzt hat es ja heute Nacht total geregnet. Ja. Und wir können nicht auf die Strecke. Sind auf der Wiese. Ist das jetzt leichter oder was würdest du sagen? Es ist ein bisschen schwerer, wenn man auf der Wiese, weil es jetzt nass ist. Und wenn man da zu arg bremst, kann es sein, dass man ausrutscht. Ja, Julian fährt erst seit 2 Tagen. Ja? Jetzt fahrt ihr schon super lange. Sei mal ehrlich, glaubst du, er hat eine Chance? Ja, Warum denn? weil wenn er die richtige Körperhaltung hat, dann kann es sein, dass er eine Chance hat. Krass, ich habe gedacht, ihr zieht den ab. Kann auch sein. Kann auch sein. Auf jeden Fall werden sie Julian den Sieg nicht schenken. Übrigens, die 3 fahren batteriebetrieben und abgasfrei. In Leistung und Geschwindigkeit sind diese E-Motorräder gleich stark wie Julians Maschine. Die 3, die haben richtig Bock und sind ehrgeizig. Julian weiß aber noch nicht, dass sich die Strecke geändert hat. Ich muss dir erst was zeigen, weil es gibt eine kleine Neuigkeit. Und zwar hat es die ganze Nacht geregnet. Und es ist richtig kalt geworden. Und vorhin hat sich Kevin die Strecke angeschaut. Und deswegen kann das Rennen nicht stattfinden auf der Rennstrecke, aber auf der Wiese. Das heißt, euer Rennen findet jetzt hier. Das ist der Parcours. Fairerweise darf sich Julian erstmal in Ruhe die neue Strecke anschauen. Ich habe das Gefühl, es gefällt ihm gar nicht, dass er so kurz vor dem Rennen noch mal komplett umdenken muss. Ich glaube, hier geht es mehr um Technik. Da bin ich wieder. Guten Tag. Ich habe euch mal Julian mitgebracht. Ihr werdet halt zusammen das Rennen fahren. Und ich dachte, ich stelle euch einfach mal vor. Emma, Samuel und Moritz. Hi, hi, hi. Hallo. Ihr seid die Strecke ja schon gefahren, ja? Emma, hast du ein paar Tipps für Julian, auf was er achten muss? Gute Körperhaltung, nicht so früh Gas geben, sondern erst um die Kurve fahren und dann Gas, weil sonst kann es sein, dass das Hinterrad wegrutscht. Und das war's eigentlich schon. Dann auf dein Bike und dann geht's los. Okay, Julian, jetzt zählt's, okay? Ja. Alles geben, Spaß haben und einfach an alles denken, was der Kevin dir beigebracht hat. Alles klar? Ja. Wir haben uns aber noch eine kleine Regel einfallen lassen, weil Julian der Anfänger ist. Kevin, erklär doch mal. Dadurch, dass der Julian erst seit 2 Tagen fährt und ihr schon etwas länger fahrt, geben wir dem Julian einen kleinen Zeitvorsprung. Heißt, der Julian fährt los und sobald der Julian da vorne an den 2 grünen Flaggen ist, dürft ihr dann losfahren, ja? Das Alles Rennen klar? geht 3 Runden, der Beste möge gewinnen. Julian, ich drück dir beide Daumen. Sollen wir, Kevin? Okay. Julian
Julian erwischt einen super Start und legt sich gleich mal voll ins Zeug. 3 Runden auch für euch. Es geht gleich los. Und los, los, los! Mal sehen, ob die 3 an Julian rankommen. Okay, auch die Slalomstrecke kriegt Julian zügig hin. Erste Runde geschafft. Aber die Verfolgergruppe holt langsam auf. Jetzt zählt es. Julian befindet sich in der letzten Runde. Oh, mega spannend. Julian hatte Vorsprung, aber die anderen sind richtig rangekommen. Oh nee, es gab einen Crash. Samuel ist gestürzt, aber Moritz mit der Nummer 2 nimmt die Verfolgung auf. Noch dichter hängt Emma mit der Nummer 3 an Julian. Das ist jetzt hier, oder was? Ja. Hier entscheidet sich. Ja. Emma überholt. Oh! Nein, Julian setzt sich durch. Boah, ist das spannend. Auch Moritz mit der 2 ist dicht dran. Jetzt ist es hier. Aber... Kommt schon die letzten Meter! Der Sieger heißt Julian! Oh. Ey, das gibt's doch gar nicht! Erstes Rennen und direkt ein Sieg. Boah, ey, das war ein richtig spannendes Rennen. Aber zum Schluss richtig knapp. War perfekt. Super. Ey, das war ein richtig spannendes Rennen, Leute. Super gut gemacht. Julian, wie geht's dir denn jetzt nach dem Rennen? Gut. Du kannst richtig stolz auf dich sein. Mensch, das war dein großer Tag. Hat mega Spaß gemacht mit dir. Vielen Dank, dass du dabei warst. Mir auch mit dir. Danke an euch 3 für das Rennen und danke, Kevin. Du warst ein super Trainer. Vielen Dank, hat mir mega Spaß gemacht. Und natürlich danke an euch zu Hause fürs Einschalten. Wir sagen tschüss, bis zum nächsten Mal. Ciao. So, und jetzt die Bikes zurück in die Garage, oder? Für Julian ist ein richtig großer Traum in Erfüllung gegangen. Und vielleicht habt ihr ja auch einen Traum, einen Wunsch, den wir euch erfüllen können. Gar kein Problem, bewerbt euch einfach auf deingroßertag.de. Mit ein bisschen Glück besuchen wir euch, überraschen euch und erfüllen euch euren großen Traum. Jetzt wollen wir aber unsere Mitmachfrage auflösen. Die hieß, wo an Julians Motorrad ist die Vorderradbremse? Und zwar ist die richtige Antwort rechts. Links ist der Schalter für die Kupplung. Und die richtige Antwort, die gab es von Liz. Die hat sie uns gepostet auf tigerentenclub.de. Liebe Liz, herzlichen Glückwunsch. Du bekommst von uns eine Tigerente und eine Mail zugeschickt. Und jetzt geht's weiter mit Emily und Tarek. Wir kommen zum großen Finale. Wir spielen einen Tigerentenclub-Klassiker, nämlich Pantomime. Jeder von euch bekommt von Antonia 30 Sekunden lang Begriffe vorgemacht. Ihr müsst die Begriffe einfach reinrufen. Und wer die meisten Begriffe richtig errät, der bekommt unsere letzten 6 Punkte, die dann auch unseren Tigerentenclub heute entscheiden. Wir fangen an mit Tarek, weil er hinten liegt. Aktuell steht es 5:4 für Emily. Emily, Tarek, deine 30 Sekunden starten in 3, 2, 1, go. Tarek fängt an. Ein Affe. Ein Affe, okay. Richtig. Ein Elefant. Elefant ist auch richtig. Ein Känguru. Hase. 3, 2, 1. Känguru. Nein, es ist kein Känguru. Also es ist ein grünes Känguru. Antonia, was war es? Ein Frosch. Ein Frosch. Das waren die Begriffe für Tarek. Jetzt kommt also Emily. 30 Sekunden für dich starten jetzt. Sie hat weiter gesagt, nächster Begriff. Was? Hase ist richtig. Weiter. Pinguin wäre es gewesen. Nächster Begriff. Delfin. Schwimmen.
Und da ist die Zeit um. Es wäre die Schlange gewesen. Das heißt, bei der Pantomime hat Tarek mehr Begriffe richtig erraten. Das heißt, du bekommst die letzten 6 Punkte, Tarek. Herzlichen Glückwunsch. Tarek, du bekommst unsere Goldmedaille, bekommst natürlich auch eine Tigerente zugeschickt. Emily, aber auch vielen, vielen Dank fürs Mitmachen. Hat großen Spaß mit euch gemacht. Das ist komplette Eskalation. Tarek, ich glaube, ich brauche dich nicht fragen, ob du dich freust. Du freust dich, oder? Ja, natürlich. Mensch, vielen, vielen Dank fürs Einschalten. Danke an euch beide zu Hause. Liebe Antonia, vielen, vielen Dank. Ich wünsche dir weitere tolle Auftritte. Wann ist das nächste Training, das ihr habt? Nächste Woche. Nächste Woche direkt. Also, toi, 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 dass es bald wieder irgendwie alles öffnet. Danke, und ihr ich genügend hoffe auch. Auftritte habt. Ja. Leute, wenn ihr Lust habt auf ein bisschen Faschingsparty, klickt euch rein auf tigerentenclub.de. Da gibt es coole Tutorials, wie ihr euch Froschmasken machen könnt oder Tigerentenmasken. Außerdem gibt es Rezepte für coole Pinata-Muffins. Nächste Woche sehen wir uns wieder, 10:45 Uhr bei Kika. Dann gibt es eine neue Folge, Dein großer Tag. Jetzt sage ich schönen Samstag, macht's gut, tschüss. Antonia sagt auch tschüss, oder? Macht's gut, tschüss. Also wir müssen hier so machen und dann immer gerade bleiben, oder? Ja, genau. Die Schulter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Genau, dann geht's los mit Winkel. Zack, zack, zack.